Die Deutsche Bank will mit Hilfe von Google die Erneuerung ihrer IT-Systeme vorantreiben. Durch die strategische Partnerschaft mit dem US-Technologie-Riesen sichere man sich nicht nur den Zugang zu den Cloud-Dienstleistungen von Google. Vielmehr wollen die Partner auch gemeinsam technologiebasierte Finanzprodukte entwickeln, so die Bank am Dienstag. Deutschlands größtes Bankhaus steht immer wieder in der Kritik wegen seiner maroden IT-Systeme. Mehrfach gab es Pannen im Zahlungsverkehr oder bei internen Geldwäschekontrollen. Ehemalige Vorstandsmitglieder hatten das IT-System der Bank als lausig und dysfunktional bezeichnet. Die Partnerschaft mit Google werde dem Umbau der Bank einen Schub geben, sagte Vorstandschef Christian Seewing. Durch die Partnerschaft mit Google Cloud erhält die Bank den Angaben zufolge unmittelbaren Zugang zu der Technologie der Amerikaner in den Bereichen Datenmanagement, künstliche Intelligenz und maschinelles Lernen.